ist. So, meine Freunde, ihr denkt euch jetzt wahrscheinlich: „Was macht der Typ schon wieder auf meinem Computerbildschirm? Der war doch gestern erst da.“ Nein, heute will ich ein Projekt starten, das ich im Kanaltrailer versprochen habe. Ich will euch mal zeigen, was man hier in Bayern, wenn man eher auf dem Land lebt, so für Aktionen betreibt, um sich die Zeit zu vertreiben. Und heute werden wir Heu wenden beziehungsweise Gramert. Gramert ist jetzt wieder ein bayerischer Begriff. Gramert ist der zweite Grasschnitt auf einer Wiese. Das ist die Wiese. Das ist das Gramert. Und um das zu trocknen, wird es praktisch mit einem Spezialgerät gewendet, immer wieder gedreht, bis es ganz trocken ist, und dann kann es als Tierfutter verwendet werden. Wir speziell haben jetzt keine Tiere, wir machen das eher zum Spaß. Das ist der Gerät. Und jetzt schauen wir mal, wie es wird. So, und jetzt noch für die Fahrzeugkenner unter euch. Die hier verwendete Zugmaschine ist ein Eicher Traktor, Baujahr 1956, mit 1,4 Liter Hubraum auf, wie man hört, einen Zylinder. Läuft. So, das war's also jetzt vom Heuwenden. Eine Sache, die man höchstwahrscheinlich in der Stadt eher selten sieht. Ich bin natürlich wieder mit der Susi unterwegs auf dem Feld. Und wenn wir jetzt nach Hause kommen, dann zeige ich euch noch eine sehr interessante Neuigkeit. Bis gleich. So, jetzt kommen wir noch zu der kleinen Neuerung, die ich euch versprochen habe. In letzter Zeit gab es öfter mal Kommentare oder kleine Kritiken zum Thema Sound. Dem habe ich mich jetzt angenommen und habe Folgendes getan. Ihr werdet es gleich hören. Ich habe mir ein Mikrofon zugelegt. Jetzt ist noch der Sound ohne Mikrofon und jetzt stecke ich um. So, jetzt dürfte der Sound definitiv besser sein. Es ist ein Richtmikrofon. Es ist nicht gerade das teuerste, aber es erfüllt seinen Zweck und ist schon mal deutlich besser als das Kameramikrofon. Das war's mit diesem mehr oder weniger Vlog. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao und sat's freindlich.